ganz anders aus. Ach, aber schön. Hey, du, was hast du hier zu suchen? Zurück in deine Wabe. Ich wollte mir doch nur die andere Sonne ansehen. Die andere Sonne ist der Mond, Kleines. Und wenn der scheint, dann liegst du unter einem Wäbchen. Ab mit dir. Nie darf ich was. Wo will sie denn hin? Die Waben der neuen Bienen liegen in der anderen Richtung. Komm zurück. Ich versteck mich. Puh. Billy, hast du mich erschreckt? Warum liegst du nicht in deiner Wabe? Draußen ist es ganz dunkel. Überhaupt nicht. Der Mond scheint, weißt du? Egal, wie es scheint, wir dürfen nicht raus. Hey, da ist ja noch einer. Na sowas. Wollt ihr wohl stehen bleiben, ihr kleinen Schlingel? Was machst du denn, Maya? Ich will mir doch nicht den Spaß verderben lassen. Psst. Vorbei. Hey, ihr! Kommt auf der Stelle zurück, ihr Frischlinge. Davon sind sie. Ist das nicht toll? Wir können schneller fliegen als die Wachen. Da bin ich mir nicht so sicher, Maya. Da, da geht's raus. Komm. Komm. Ich weiß nicht. Nur einmal bis zum Mond und wieder zurück. Ich verspreche es dir. Aber ist das nicht ein bisschen weit? Da lang. Eine Biene, gerade erst geboren, hat im Dunkeln nichts verloren. Genau. Wir müssen der Königin Bericht erstatten. Wir haben es geschafft. Billy, du bist toll. Billy, das musst du unbedingt sehen. Wie der Mond alles verändert. Und da, kleine fliegende Sonnen. Ich hab solche Angst. Aber wovor denn? Sieh mal. Ist das nicht mondschön? Die tanzen nur für uns. Hallo, ich bin Maya. Haha, gute Nacht, Maya. Ja, also das Tänzchen war wirklich wunderschön. Weißt du, am liebsten möchte ich hier draußen leben.